Ich hasse ihn. Nee, was ist das? Noch so eine Handyhalterung für die Playsee? Ah, nee, actually der Controller, okay. Okay, was ist das hier? What the fuck? Hier ist ein Staubsaugerroboter in meinem Zimmer, der darf hier nicht rein. Bro. Digga, ich fahr aus dem Bild raus. Er steht bei mir. Oh nein. Kein schönes Spiel, aber am Ende ein schönes Spiel. Ja, denk mal drüber nach. Hab ich gelacht? Ja, ne? Ja, ja, okay, ja, ich hab gelacht. Was ist das, eine Whiskers? Ach, Bro. Ich dachte, das ist Katzenfutter. Digga, eine 5000 V-Bucks-Karte. Ja, Digga, viel Spaß mit den Skins, Großer. Gib alles. So, alright.